Ich brauche eine Abkühlung. Spring rein, Mädchen. Hi, Mami! Oh, wer ist denn dieser gut gebaute Chihuahua da drüben? Mi corazón! Na, der Gärtner. Dein Lächeln ist... ...mein höchster Lohn! Wow. Mi corazón! Dein Lächeln ist mein... ...höchster Lohn! Das ist ja so peinlich. Vielleicht geht er einfach weg. Mi sueño. Ich wollte nur noch... Oh, aber zuerst befreie ich deinen schönen Garten von diesem gefährlichen Vogel. Hey, du Vogel! Was für ein knackiges Kerlchen. Verzeihung, Ladies, ich muss hier lang. Stimm mir die Beine.